Oh Gott, die wollen lieber wenig weiter weg. Wahrscheinlich, wenn's gleich Server crasht. Es nimmt auf. Bist du da, Frauni? Nein, wo bist denn? Wart. Da is das Haus. Teleportier mich schnell zu dir. Ja, is eh da. Er is da mit da vorn rum. Wo? Ah, da. Ach so. Klick. Nix, Klick. Ich weiß nicht, muss ausprobieren. Ja. Ich hab gedrückt. Hat's funktioniert? Es zischt, es zischt. Vergessen weiter. Epic Fail. Ja, genau. Jetzt, jetzt. Ach so. Na. Es geht nicht weiter. Wart, vielleicht fehlt eins. Vielleicht is es zu kurz. Da fehlt eins, oder? Wo? Da. Nein. Also. Hier, da is sie. Muss immer Zeit warten. Klick nochmal drauf. War Feuer. Klick nochmal. Sechs. Hab ich. Ah, das is zu kurz, ganz einfach. Wart, das kann man gleich. Es passt. Klick nochmal drauf. Nein, klick nochmal drauf, weil's zu kurz is. Passt so. Wart, gleich haben wir's. Wehe du klickst. Wehe du klickst. Letztes Mal dann einfach da, dass ich in Sicherheit. Was kann das, langsam oder wie? Ja, es kann nur 15. Jetzt kannst du's klicken. Jetzt macht's Bumm. Hoff ich mal. Ja. Ja. Oh. Da hupft was. 2 FPS, Mann. Oh Gott, die steht vor meiner Nase. Ich bin gestorben. Scheiße. Ey, nimm das Equip nicht, Berdo. Da nehme ich nach rechts. Nach links. Ich komm nicht dran. Warte, geht. Oleg, ich bin, glaub ich, auch tot. Ich bin sowas von fett. Mein Haus. Nein. Ach du Scheiße. Leck mich doch am Arsch. 2 FPS während der Explosion. Mein Sand. Gibt es das? Gibt es das gerade? Das ist so alles Zeug. Da, wo früher mal dein Haus war, ist jetzt eine Ruine. Ey, das ist krass. Ja, scheiße. Hey, da hängt noch ein TNT in der Luft rum bei mir. So, ein Eingang, sagt man das. Scheiße. Also wer mal Sand braucht, braucht einfach nur da durchgehen. Wo ist mein L? Ich muss jetzt mein Haus fertig bauen. Mein L ist weg. Oh. Scheiße, jetzt ist es zerrissen, Mann. Alter, dass es bis zu deinem Haus hergegangen ist.